So, willkommen bei Piranha Becken TV. Dieses Mal mit Jenny und mit Björn. Das Thema heute ist Cosplay. Ja? Was ist denn Cosplay überhaupt? Cosplay ist... Wenn du einen... Warum lachst du eigentlich? Weil ich ihm sonst immer so blöde Antworten gebe, wenn du mich das fragst. Ja, wieso? Ich frag dich jedes Mal, was ist das überhaupt? Also Cosplay ist, wenn du einen bestimmten Charakter hast, Ja. irgendwie aus Film, Fernsehen, Spiel oder so weiter, Ja. und du versuchst den möglichst originalgetreu selbst nachzukostümieren. Mhm. Ja, das ist eigentlich eine richtig feine Sache, finde ich. Ja, über eine Cosplay-Bude haben wir ja schon mal referiert, ja, in einer Trophy-Box, und zwar Lightning Cosplay. Genau. Das war eine großartige Sache. Vielen Dank an der Stelle nochmal. Ja. Ja, Cosplay. Warum macht man das eigentlich? Ich bin noch nie so oft in meinem Leben fotografiert worden, wie an dem Tag, als ich verkleidet durch die Gegend gelaufen bin. Ja, das stimmt. Ne? Und warum findet man das gut? Warum glaubt man, das ist geil? Keine Ahnung, weil man mal was anderes machen kann und aus einer Rolle schlüpfen kann als Ja, das sonst. stimmt. Ne? Das ist so ein bisschen, du sagst immer gerne, Urlaub von sich selbst selber nehmen. Genau, Und richtig. das macht Spaß. Ja. Ja. Da hast du recht. Ne? Mhm. Naja, es gibt auch Leute, die haben einfach Spaß am Basteln. Auch das. Ne? Ja. Das heißt, am Wursteln und irgendwie machen, dass man anders aussieht. Mhm. Sehr aufwendige Dinge. Gibt ja mittlerweile sogar so Rüstungsteile oder irgendwie sowas, die man im 3D-Drucker ausdrucken kann, dann bemalen kann und sich dann anlegen kann oder sowas. Ne? Unfassbar gut, echt. Ja. Also Lightning Cosplay hat das auch gemacht, irgendwie Laura und Ralf. Die haben ja unwahrscheinlich Aufwand betrieben, um die Kostüme, also die Rüstungen, so originalgetreu wie möglich hinzukriegen mit einem Aufwand. Es gibt im Internet ein Cosplay-Kit, das kann man sich runterziehen zum Nachbauen und dann gucken, wie die das gemacht haben. Ich finde das super beeindruckend. Ja. Vom Kleriker zum Beispiel oder von Nasty, ne? Genau, Die richtig. Rüstung. Jetzt in dem Falle von Elex. Mhm. Und mittlerweile sind sie unterwegs, jetzt gerade zurück von der Mac. Und dort machen sie momentan Darksiders 3. Boah. Ist auch echt fett, ne? Was die da abziehen. Ja. Mit allem drum und dran, bis ins kleinste Detail machen die da einen Aufwand. Ich meine, gut, jetzt machen die beiden das auch tatsächlich beruflich. Beruflich, ne? Ne? Das ist auch ein Grund, warum man sowas macht. Richtig, ja? man kann dann damit- Geld verdienen, wenn man das richtig gut macht, so Ja. wie die, ne? Ja. Ja, das stimmt. Und so wie in deinem Fall, du sagst, du bist nie so oft fotografiert worden, als Mhm. Catwoman war das jetzt, ja? Ja. Ja, es ist eine Art der Anerkennung in gewisser Weise, ne? Ja. Das heißt also, dass man da tatsächlich irgendwie jemand anders ist und dann dafür gefeiert wird auf eine gewisse Art und Weise. Das ist schon cool. Gibt es ja auch einen Unterschied. Wenn ich das jetzt zum Beispiel privat mache, dann suche ich mir ja natürlich auch einen Charakter raus, auf den ich Bock habe. Ne? Ja. Etwas so, ich möchte gerne mal einen Tag Batman sein, ja, in deinem Fall. Und das ist cool, da habe ich Spaß dran irgendwie. Und jemand anders möchte gerne einen Tag lang mal ein Zombie sein. Ja, weil der dann besonders hässlich sein möchte und andere Leute erschreckt oder so. Oder vielleicht inkognito, ja? Mhm. Wie der Tod, der durch die Gegend schreitet und auf Leute zeigt und sagt, du bist als Nächster dran oder Mhm. so. Man munkelt, der Gronk hätte das schon mal gemacht. Ja, richtig, ne? Und da wird man nicht erkannt. Um nicht erkannt zu werden, weil er ja normalerweise so durch die Leute nicht latschen kann, ohne dass Leute auf ihn zukommen und was von ihm erwarten. Mhm. Ja. Es gibt auch jedes Jahr, das ist gerade passend, weil ja jetzt Oktober ist, Ja. zu Halloween Leute, die zum Beispiel beim Movie World oder Movie Park heißt das Ding, arbeiten und in Bottrop dann quasi bei diesen Zombie-Walks mitmachen, beziehungsweise abends, wenn es die Dämmerung Halloween, kommt. ja. Halloween, genau. Dann kommen die alle und sind als Zombies verkleidet und erschrecken dann dort die Parkbesucher. Und das machen die richtig professionell. Die machen vorher so Workshops irgendwie. Keine Ahnung, vielleicht hat der eine oder andere von euch schon mal mitgemacht. Das ist cool. Und unser eins traut sich dann nicht mehr da lang zu gehen, Ja, wenn man so eine Schissbüchse ist wie ich. Ja. Ja. Ja, Wahnsinn. Ja gut, wo gibt's das noch zu sehen, außer da, so Cosplay? Also wir wissen auf der Gamescom. Klar. Ja. Also auf den großen Messen, Ja. Spielemessen sind eigentlich immer Cosplayer. RPC Ne? war's immer, Mal ja. weniger, mal mehr, aber irgendwer kommt da verkleidet hin, macht sich den Aufwand. Ne? Gut, Gamescom ist immer sehr heiß, muss man irgendwie mit in die Waagschale schmeißen. Trotzdem haben die Leute da Bock drauf, machen das. RPC war immer ganz toll, da waren gefühlt auch mehr Cosplayer.
Wie es nächstes Jahr sein wird auf der CCXP, weiß ich nicht. Muss man mal gucken, denn RPC findet ja so leider nicht mehr statt. Ja. Ja. Mal gucken, vielleicht wird das andere auch cool. Warten wir es ab. Warten wir es ab. Und natürlich die entsprechenden anderen Spiele-Conventions, auch in anderen Ländern, da hat man auch immer Cosplayer gesehen. Ne? Ja. Fand ich auch sehr extrem in Moskau, ja, auf der Egomir. Ja. Da war einer, der sah aus wie Harry Potter. Oder dieser total beknackte Typ mit seiner blöden Xulu-Maske. Ja, das stimmt, ja. So bescheuert. Ach, ja, da bin ich schon mit der Kamera hinterhergelaufen. Moment, ich muss ich einfangen. Okay, das ist schon fast kein Cosplay mehr, weil eigentlich zu billig, ja. Aber, naja, war aber lustig. Aber ich bin Cthulhu begegnet. Also ja, schon mal, immerhin das. Kann man mittlerweile kaufen, habe ich gesehen letztens bei eBay. Ja. Erkannt bist du damit auch nicht. Richtig. Ja. Natürlich auch sehr viele verschiedene Mittelaltermärkte. Ne? Ja. Das ist sehr beliebt, dass Leute irgendwie sich eine Epoche raussuchen und dann entsprechend ihrer Epoche sich kleiden und da rumlaufen. Oft ist es auf den Mittelaltermärkten, vor allen Dingen hier in der Gegend auch so, wenn du selber dich gewandest, kommst du vergünstigt drauf. Ja. Ne? Das heißt, wenn du so jetzt kommst, sagen die, nö, reicht nicht. Das sieht irgendwie zu modern aus, aber mit einem schönen Umhang, Lederschuhen und weniger Krimskrams kriegst du dann den verbilligten Eintritt. Das finde ich auch eine schöne Sache. Das ist cool. Ja. Ja, es gibt ja auch LARP, ne? Also Live-Rollenspiele, wo sich Leute verkleiden, ja, als Ritter oder als Knappe oder sonst irgendwie sowas und sich ganz ordentlich was auf die Mütze hauen mit irgendwelchen Gummischwertern und sowas. Ist das auch schon Cosplay? Schwierig, ne? Naja gut, wenn man jetzt bedenkt, irgendwie die Grenzen sind ja sehr weich. Ja. Und es gibt, gab gerade auf der RPC, aber auch auf der Gamescom habe ich es gesehen, da gibt's ja so eine extra Cosplay-Ecke für alle Cosplayer, verschiedene Contests. Und da darf eigentlich fast jeder mitmachen. Ich weiß, vor 2 Jahren waren wir da hatten die so einen Contest auf der Bühne und da hat jemand sein Kind, irgendwie so ein kleines Kind irgendwie als Zombie verkleidet. Ne? Das sah schon ziemlich geil aus. Ich habe dann gedacht, darf man das schon? Das ist grenzwertig. Das ist ein bisschen... Wenn das Kind sich selber im Spiegel sieht, keine Ahnung. Keine Ahnung. Jedenfalls hat das Kind natürlich gewonnen, weil Cosplay, Kind hat gewonnen und als Belohnung gab es irgendwie so eine ab 18er Version von irgendeinem Spiel. Ne? Und dann haben sie geguckt, was können wir denn jetzt dem Kind noch schenken? Irgendwie, dann hat diese ab 18 Version irgendwie der nächstbeste Erwachsene gekriegt und das Kind hat dann irgendwie eine Figur geschenkt bekommen irgendwie. Da haben sie dann irgendwie noch ganz glücklich gelöst. Ja, der Marco von Nürnberg, das ist einer vom Heerlager, LARP, den habe ich gesprochen mal vor 2 Jahren oder so auf der RPC. Die veranstalten so ein richtig großes LARP immer und ich habe es bisher noch nicht geschafft, mich da anzumelden, da mal mitzumachen. Irgendwie hätte ich da mal Bock drauf, aber irgendwie hat mir immer die Zeit gefehlt. Ne? Also es ist schade. Aber das sind echt geile Sachen, die da passieren. Na, und das macht bestimmt auch riesen Spaß, da mitzumachen, aber wir haben ja auch selber immer Live-Rollenspiele gemacht, so haben wir uns ja auch kennengelernt. Richtig, wir haben uns über ein Live-Rollenspiel kennengelernt. War das jetzt Mafia oder? Mafia, wir haben uns über Mafia kennengelernt, da warst du eigentlich der heimliche Mörder des Don und ich war die uneheliche Tochter des Don. Und du musstest rausfinden, wer jetzt hier der Mörder war. Und ich hab's auch fast geschafft. Fast geschafft. Ja. Das war fast, ja. War ein Knick zu viel, aber war schon nicht schlecht. Okay. Genau, Mafia-Live-Rollenspiel, das war schon cool. Gut, wenn wir über Cosplay reden, dann kommen wir unweigerlich nicht an den Mythanischen Reichen vorbei. Richtig. Ne? Hier, die Reiche am Mythanischen Meer, die machen ja auch Cosplay und zwar schon viele, viele Jahre mit Figuren aus Gothic. Richtig. Ne? Und neuerdings auch der Balin hat mal eine Rüstung gebaut von Kleriker, ne? Die kann man da oben sehen. Das ist eine Riesensache. Die sind das ganze Jahr über auf diversen Conventions und Märkten anzutreffen. Vor allen Dingen auf dem MPS sind die sehr häufig. Ja, das ist so ein Mittelalter... Fantasy-Spektakulum. Ja, okay. Und auf Pfingsten, Leipzig... Ja. WGT. Ach da. WGT. Auf dem WGT sind die auch vertreten immer. Ja, wunderbar. Und auf den... die bauen alles selber, machen sehr viele Workshops und bringen auch anderen bei, wie man es macht und so. Coole Leute. Ja, und vor allen Dingen machen die das echt aus Spaß und in ihrer Freizeit irgendwie. Er schmiedet tatsächlich aus Metall die Einzelteile zusammen irgendwie und die sitzen dann da und machen die ganzen Flicken und Nähen und tun und malen
so lange, bis sie dann ein Kostüm haben, Wahnsinn, das fertig ist. Das ist sehr beeindruckend, vor allen Dingen, weil alles nebenbei und in der Freizeit und dann leben die das irgendwie ein Stück weit. Haben im Internet auch Videos darüber gemacht. Das ist sehr, sehr cool. Großartig. Ja, was haben wir noch gemacht? Wir sind ja ein bisschen so, naja, wir machen nicht alles selbst, aber wir machen sehr viel selbst auch, ja. Das heißt also, bei Batman und Catwoman habe ich auch sehr viel nachbearbeiten und auch umbearbeiten müssen und auch Sachen zusammenstellen müssen. Genau, ja. Also einen 3D-Drucker haben wir ja jetzt auch nicht zu Hause, ne? Und wenn, dann muss irgendwie die wenige Zeit, die übrig ist, um so einen Kram zu machen, dann reichen, dass wir dann irgendwie noch was halbwegs Cooles irgendwie zustande kriegen. Entsprechend war so unser Prunkstück jetzt tatsächlich diese Gamescom. Ja. Und vorher haben wir dann versucht, aus möglichst wenig möglichst viel rauszuholen. Ja. Wir waren mal Sturmtruppen. Ne? Ja. Zusammen mit unserem Sohn. Unser Sohn war auf Karneval irgendwie Darth Vader in klein und wir waren die Sturmtruppen und so und ihr könnt euch nicht vorstellen, was mir alles an Helm geworfen wurde, ja. Hier, Star Wars kenne ich da, Pralinenschachtel, was weiß ich, irgendwelche Ordner mit Hello Kitty Zeug drauf und was weiß ich alles. Der kleine Darth Vader kam mit Tüten voller Bonbons nach Hause. Wahnsinn. Also, das lohnt sich schon. Ne? Das ist eine geile Sache. Dann haben wir mal eine Geburtstagsfete gemacht irgendwie. Da waren wir Lara Croft und Indiana Jones. Ne? Das war auch ziemlich witzig. Das ist auch schon ewig her. Das ist ewig her. Das ist wirklich ewig her. Mein Gott. Ja. Ja, aber diesjährige Gamescom sind wir halt rumgelaufen als Batman und Catwoman und das war schon cool. Das hat Spaß gemacht. War schon die Krönung irgendwie, ne? Ja. So, das Coole, was ich, also ich fand als kleiner Darth Vader, das war schon irgendwie der Hit, weil das irgendwie als Gag wunderbar funktioniert hat und die Leute dann sofort stehen bleiben und gucken. Ja. Aber was ich sehr anstrengend fand, war der Helm. Ich konnte nämlich nie was sehen. Ja, ich musste immer irgendwie durch dieses Loch irgendwie und verstehe nicht, wie die Leute das den ganzen Tag aushalten können, mit diesem komischen Sturmtruppenhelm durch die Gegend zu laufen. Ja, weil die vielleicht irgendwie was Besseres haben als diese Billo-Kacke, die wir uns auf den Kopf gesetzt haben. Vielleicht. Aber ich wir arbeiten dran, ja. Dieses Jahr fand ich es auf jeden Fall sehr viel angenehmer, obwohl sehr warm. Als Catwoman hatte ich doch ein bisschen mehr Bewegungsfreiheit und habe vor allen Dingen was gesehen. Ja. Und das fand ich super. Okay. Gut, kommen wir zur nächsten Sektion. Ne? Der Trophybox. Bin mal gespannt, was du da jetzt rausholst. Ja, pass mal auf. Guck mal hier. Unseren Harry. Wo kann man das sehen? Unseren Harry mit... Wer ist das? Oh, das ist der Bodo. Das ist der Bodo Henkel. Ja? Das ist eine Trophäe, ja, die wir schon seit vielen, vielen Jahren mit uns rumtragen und vor uns hertragen und ja, wie man es auch immer sagt. Der ist unser Xardas-Sprecher gewesen früher, ne, bei Gothic. So, der hat den Xardas gesprochen und auch sehr viele andere. Der ist ein Schauspieler und Synchronsprecher und ist auch heute noch eine sehr markante Stimme in unseren Spielen. Der hat in Elex den Vardek gesprochen. Und der ist auch jetzt schon seit 2 Jahren oder so immer das Highlight oder einen der Highlights, ne, es gibt ja noch mehrere, auf unserer Sommerparty, die wir jedes Mal machen und ist mittlerweile ein sehr guter Freund geworden. Ja, ne? Und mit dem zu arbeiten macht auch richtig Spaß. Ja, ne, das war auf jeden Fall, das ist eine Trophäe, ne, die wir tatsächlich seit Anfang an irgendwie immer hatten und ja, bleibt uns sehr lange erhalten, Bodo. Na, wir finden dich super. Ja, der kann auch super diese Akzente nachmachen, ne? Das freut den Harry ja immer. Harry als Ostfriese, ne, freut sich immer, wenn der Bodo da irgendwie seinen Spaß mit ihm macht. Ja gut, der ist ja auch von da oben, ne? Ich glaube, also der wohnt auf jeden Fall nicht da oben. Nein? Nee. Wo wohnt er denn? Irgendwo unten. Oh, unten. Ach, bei denen da, die Bayern oder was? Nee, so weit unten auch nicht. So weit auch nicht? Nee, ich Frankfurt oder was? Ja, eher. Okay. Aber jetzt frag mich nicht, wie der Ort heißt. Ist ja auch nicht so. Aber ich habe keine Ahnung, wo der ursprünglich herkommt. Müsste man ihn mal fragen. Ich hätte jetzt gedacht, das ist so ein Hamburger. Hätte ich mir jetzt auch zugetraut vom Typ her. Ne? Aber was der wirklich Die ist... sind ja super vorbereitet. Oh Gott. Bodo, wo kommst du her? Ja, gut. Ich würde sagen, das war's für dieses Mal. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Und naja, wir sehen uns dann nächste Woche, wenn es wieder heißt Piranha Becken TV. Bis dann. Macht's gut.
Und naja, und wir haben 100 Leute gefragt. Weniger als 100 Leute gefragt. Wir haben weniger als 100 Leute gefragt. Weniger als 100 Leute gefragt. Ja.